Hallo liebe Studentinnen und Studenten, heute haben wir das Thema die Verwandtschaftsbeziehungen der germanischen Sprachen zum Indoeuropäischen. Unser Plan lautet so. Erstens, Gemeinsamkeiten indogermanischer Sprachen. Zweitens, Entstehung der indogermanischen Sprachen. Und drittens, die Indogermanenfrage. Unsere Stichwörter sehen Sie hier. Diese Stichwörter verwenden wir in diesem Vorlesung. Indogermanische Sprachen stimmen lexikalisch und grammatisch in vielen überein und sind nach dem Grad dieser Übereinstimmungen gruppiert werden. Lexikalische Gesamtheiten, so zum Beispiel beim Vergleich vieler deutscher Wörter mit bedeutungstragenden Äquivalenten in anderen indogermanischen Sprachen oder indoeuropäischen Sprachen fällt die Ähnlichkeiten der Lautgestalt auf. So zum Beispiel hier sind über 10 Sprachen miteinander vergleiche. Hier im ersten Ziele sehen Sie die deutsche Sprache und anderen, zum Beispiel Englisch, Lateinisch, Griechisch, Russisch, Littisch oder andere indoeuropäische Sprachen. In fast allen Sprachen sehen wir irgendwelche Wörter fast ähnlich sind, so zum Beispiel das Wort Mutter, Mother, Mata, Meta, Mat, или Matere und so weiter. Auch Tadschikisch, zum Beispiel Moda können wir sagen. Das Wort drei, tri, tres, treis, tri, tris und so weiter. Das Wort neu, new, nous, neos, novi, neu, neujahr. Oder das Wort ist, est, esti, jest, esti. Oder das Wort essen oder es, it, edere, edein, est, este und so weiter. Da sehen wir, dass diese Wörter fast ähnlich sind. Das bedeutet, sie kommen aus einer Sprache heraus. Weil die Ähnlichkeit solcher zum Grundwortschatz gehörenden Wörter kaum auf Entlehnung beruhen kann, ist einzunehmen, dass sie jeweils miteinander verwandt sind. Das heißt, auf eine gemeinsame Grundlage zurückgehen. Die angenommenen indoeuropäischen oder indogermanischen Formen werden von der historisch vergleichenden Sprachwissenschaft erschlossen, im konkreten Fall als Mater, Tres, Neuo, Este, Et, die in diesen hypothetischen Ausgangsformen zu Ausdruck kommende indogermanische Zusammengehörigkeit wird noch klarer, wenn wir die entsprechenden Beziehungen aus anderen Sprachen vergleichen. Die aus diesem Rahmen herausfallen, die Beziehungen für drei Lauten, so zum Beispiel aus Baskisch, Hiru, Ungarisch, Harom, Finnisch, Kolme, Türkisch, Uç und Georgisch, zum Beispiel Yame und so weiter. Dies erklärt sich daraus, dass diese Sprachen nicht zur indoeuropäischen oder indogermanischen Gruppe gehören. Morphologische Gemeinsamkeiten dieser Sprachen. Auch grammatisch lässt sich die Zusammengehörigkeit der indoeuropäischen oder indogermanischen Sprachen zeigen, so zum Beispiel Verbalformen, wie zum Beispiel bin, bim, das war im Ahede, oder Englischen I'm oder Gotisch im, Nordisch zum Beispiel M, Lateinisch Griechisch Aimi
Armenisch Jem und so weiter. Also nasal in der ersten Person Singular, athematischer Wurzelverben sind solche, bei denen die Flexionsendung ohne stammbildendes thematisches Element direkt an die Wurzel trägt. Und noch hier sehen Sie andere weitere Beispiele dazu. Weil die Entlehnung von Flexionselementen schwer vorstellbar ist, sind solche morphologischen Übereinstimmungen noch überzeugendere Beweise für die genealogische Zusammengehörigkeit der angeführten Sprachen. Ihre Aufdeckung und Erklärung durch Franz Bopp über das Konjugationssystem der Sanskrit-Sprache in Vergleichung mit jenem der griechischen, lateinischen, persischen und germanischen Sprache steht am Beginn der modernen vergleichenden Sprachwissenschaft. Es gibt viele Versuche in der Gesamtheit der indogermanischen Sprachen nach dem Grad ihrer Übereinstimmung näher zusammengehörige Gruppen auszumachen. Franz Bopp war ein deutscher Sprachforscher. Er hat die Vergleichung dieser europäischen Sprachen zueinander. Zum Beispiel, er hat zusammengehörige Gruppen in zwei Teile eingeteilt, das sind Kentum- und Satem-Sprachen. Hier in dieser Tabelle sehen Sie die indoeuropäische Sprachfamilie. Im vorigen Unterricht haben wir darüber schon vielmal gesprochen und die indoeuropäische Sprache hat Franz Bopp in zwei Teile eingeteilt. Satem, das sind indoarabische, iranische, armenische, baltische und slawische oder albanische Gruppen und Kentum sind die hellenische, lateinische, romanische, keltische und germanische Sprachzweige gehören dazu. Und welche Untergruppen sehen Sie hier? Und unser Deutsch gehört zu germanischer Zweig und in westgermanischen Untergruppen neben Englisch, Afrikaans, Holländisch, Niederländisch und so weiter. Die Entwicklung von einem älteren, eher einheitlichen indogermanischen Zustand zur späteren Vielfalt germanischen Sprachen versuchen verschiedene Theorien zu beschreiben. So zum Beispiel Stammbaumtheorie. In Analogie zu Darwins Theorie von der Entstehung natürlicher Arten postuliert August Schleicher, dass auch die einzelnen indogermanischen Sprachen durch zunehmende Verzweigung und Verästelung aus dem Stamm der vorausgesetzten gemeinsamen indogermanischen Ursprache herausgewachsen seien. Schwächen dieser Theorie liegen wohl darin, dass Kontakt zwischen einmal verzweigten Ästen nicht vorgesehen und die Entstehung von Sprachen nur als Abspaltung infolge von Völkertrennung, keinesfalls als Zusammenwachsen vorgestellt ist. Wallentheorie. Sie wurde von Johannes Schmidt ausdrücklich gegen die Stammbaumtheorie gestellt. Auf diese Weise seien aus einer nur relativen ursprünglichen Spracheinheit, in der sich sprachliche Neuerungen wallenartig verbreiten konnten, durch Unterdrückung der Übergangsdialekte in historischer Zeit die verschiedenen indogermanischen Sprachgruppierungen und Einzelsprachen ausgegliedert worden.
Bemerkenswert und bis heute gültig ist an Schmidts Theorie, dass sie die Rekonstruktion einer homogenen indogermanischen Ursprache als Fiktion erkannt hat und stattdessen dialektale Mannigfaltigkeit bereits für die frühesten Zeiten annimmt. Im Übrigen entspricht die Wallentheorie der in der Dialektologie Mundartforschung etwa gleichartig entwickelten sprachgeographischen Methode. Substrattheorie. Bei der Erforschung der romanischen Sprachen hatte sich gezeigt, dass deren Unterschiede und Abgrenzung von der sprachlichen Grundlage (Substrat) bestimmt sind, über die sich das Volkslatein in den ersten Jahrhunderten unserer Zeitrechnung ausgebreitet hatte. Diese Theorie wurde von Hermann Hirt auf das Indogermanische übertragen. Die großen Dialektgruppen der indogermanischen Sprache erklären sich in der Hauptsache aus dem Übertragen der Sprache der indogermanischen Eroberer auf die fremdsprachige unterworfene Bevölkerung und dem Einfluss dieser Sprache auf die Kinder. Übrigens ist bei solchen Bevölkerungs- und Sprachmischungen auch damit zu rechnen, dass die Sprache der Zuwanderer ihrerseits in der Einheimischen aufgeht und dort Spuren, ein Substrat, hinterlässt. Im Fall kontinuierlicher Zweisprachigkeit über längere Zeit hinweg spricht man auch von Substratwirkung. In modifizierter Form wird die Substrattheorie neuerdings auch als Kreolthese vertreten. Entfaltungstheorie. Diese Theorie wurde von Otto Höfler zur Erklärung der zweiten Lautverschiebung ausformuliert, ist de facto schon früher, so zum Beispiel vom französischen Indogermanisten Antoine Mellet, als Konvergenz sprachlicher Entwicklung auf indogermanische Verhältnisse appliziert worden. Sie rechnet mit der Möglichkeit gleichsinniger Spontanentwicklungen auch bei räumlicher Trennung am Wanderung, warnt also davor, einen ehemaligen Gemeinschaft zuzuschreiben, was aus parallelen, aber unabhängigen Entwicklungen stammt. Auf die Annahme, dass die Auseinanderentwicklung verwandter Sprachen einem ganz bestimmten Tempo folge, hat der Amerikaner Swadesh seine Theorie der Glottchronologie gegründet. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.